Maseradi Gran Cabrio Autotest Autor de Selzang Kenzi Video Dem Autor Selzang Kenzi wurde der neue Maseradi Gran Cabrio zur Verfügung gestellt und hier seine Eindrücke. Von wegen Understatement, obwohl sich der sonst etwas vor laute 4,7 Liter V8 beim Ausroll-unbekanntes Zeichen-Lehen vor dem Clubhotel akustisch so zurückhält wie der Kies unter dem Fiat-unbekanntes Zeichen-Tien 20 zu lernen, bleibt der neue Masera-unbekanntes Zeichen-Tien nicht lange unbeachtet. Kebello, schwärmt ein Golfer beim Umrunden der Prachtkarosse. Erst das Öffnen des Heckdeckels sorgt für eine gewisse eher unbekanntes Zeichen-Nüchterung. Bei der Länge hätte ich mindestens Platz für zwei Golfbarks sehr unbekanntes Zeichen wartet. Kebeck Cato, nicht mal ein Spross aus altem italienischen Auto Adel scheint über profane Alltags-B-unbekanntes Zeichen-Dürfnisse erhaben. Tatsächlich dürfte das bescheidene 173 Liter Abteil hinter der kleinen Luke kaum für den Namenszusatz-Gahn verantwortlich sein. Eher schon der üppige Radstand und die imposanten. Außenmasse, die neben einer sanft fließenden, weitläufigen Linie 2 über unbekanntes Zeichen rasch entkomfortable Rücksitze ermög unbekanntes Zeichen-Lichen. Die automatisch vorfahrenden Vordersitze ersparen den Fondgästen beim Ämtern unwürdige Verrenkungen, und in den beiden Separis fühlen sich selbst Erwachsene nicht strafversetzt. Gegenüber Rivalen wie BMW M6 oder Jaguar XKR hat das Gran Cabrio hier beinahe Gartemasse zu bieten. Denn anders als beim um 22 cm gekürzten Vorgänger, dem zweisitzigen Speeder, übernimmt es die Dienstag-Mensionen des Clubes Gran Turismo. Das Leergewicht, 1980 kg, ging bei der Verwandlung allerdings nach oben. Neben dem Verdeckmechanismus und dem Überrollschutz fordern spezielle Versteifungen in Bodengruppe, Front unbekanntes Zeichenscheibenrahmen und Motorraum ihren Tribut Durch Verwendung leichter, hochfester Stähle fällt der Zuwachs mit 100 kg immerhin moderat aus. Besonders stolz ist man auf die nach Werksangabenklassenbeste Torsionssteig unbekanntes Zeichen Fickkeit der Karosserie und die ausgeunbekanntes Zeichen wogene Achslastverteilung, die bei geschlossenem Dach exakt der Disco unbekanntes Zeichen P's entspricht, Form 49, hinten 51 pro unbekanntes Zeichen Cent. Das dreilagige, stramm sitzende Stoffverdeck selbst bläht sich nicht auf und behält bis zu hohen Tempi seine Passform, entwickelt jedoch ebenso Windgeräusche wie die rahmenlosen Seitenscheiben. Zudem erlauben das kleine, heizbare Heckfenster und die Kopfstützen nur eine begrenzte Sicht nach hinten. Also lieber den Dachschal unbekanntes Zeichen T auf der Mittelkonsole drücken und den Alcantara gegen einen launischen Februarwolkenhimmel tauschen. In 20 Sekunden faltet sich das fair unbekanntes Zeichendeck mit einer Riesenwelle hinter den Sitzen zusammen, gewährt neben den Elementen einem berudelnden Klangteppich aus vier entrohrenfreien Eintritts. So beeindruckend wie der Sound ist die Lässigkeit, mit der der 4,7 Liter V8 aus dem Drehzahlkeller anschiebt und bis in Lichter 7000er Höhen vordrängt. Die 440 PS und 490 Nm werden von der 6-Gang-Automatik diskret, aber höchst effektiv an die Hinterräder weil unbekanntes Zeichen T ergereicht, selbst schalten per WL unbekanntes Zeichen Bell oder Lenkrad wippen, 240 Euro, ist möglich, jedoch nicht nötig. Ein Druck auf die Sport-Taste wirkt wie ein Weckruf, der das Gran Cabrio samt Fahrer umgehend mit verschärftem Auspuff die Ommeln aus ihrer behaglich unbekanntes Zeichen Kite reißt. Zugleich nimmt der Saug unbekanntes Zeichen motorzackiger Gas an, das Getriebe mit. Neuer Software schaltet erst bei maximal Drehzahl hoch, sodass der Zweitunen noch energischer davon stürmt. Auch die adaptiven Dämpfer werden gestraft, damit der Pilot beim Längs- und Querbeschleunigen erst später in den persönlichen Begrenzer kommt. Der Sprint von 0 auf 100 km pro Stunde soll in 5,3 Sekunden gelingen, 0,4 mehr als im gleichmotorisierten Krupe. Doch angesichts der jederzeit verfüg unbekanntes Zeichen baren Reserven wirkt dieser Wert in unbekanntes Zeichen lich akademisch wie die um 12, offen 21, km-h geringere Haxtgeschwindigkeit. Mehr Respekt verdienen die gute Sicherheitsausstattung jetzt neu mit Bremsassistent sowie das sauber abgestimmte, angemessen Straf- und bekanntes Zeichen-Feefahrwerk, das ungebührliche Herden ebenso unterbindet wie Karosserie Wanken im Kurvenstress. Trotz seiner präzisen, feinausbalangehörten Lenkung zeigt der Maserati zum drahtig-leichtfüßigen Sportler mit mäßerskafem Handling wenig Talent und Ambitionen. Speziell auf schmalen Landstraßen oder im Großstadtverkehr ist die Rabensfigur eher hinderlich. Über zwei Meter Breite, mit Außenspie unbekanntes Zeichen gellen, lassen sich nun mal nicht weg unbekanntes Zeichen diskutieren. Die US-Amerikaner mögen es eben gerne etwas größer. Und auf der unbekanntes Zeichen-Ring-Highways werden wohl die meisten Gran Cabrio grüßen. Aber auch maximal 150 Deutsche pro Jahr können größer zeigen, indem sie über die kleinen Schwächen des Maserati großzügig hinwegsehen und 132.770 Euro investieren. Maserati Gran Cabrio Autotest Selmk kennt sie Selzank kennt sie. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 EUuju Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.